Piu. Hey Dudes, ich bin der Martin. Generell gesehen ist es ja so, ich fluche zu wenig und ich reg mich auch nicht auf beim Gamen, oder? Hey nein, das gibt's doch nicht! Ah! Wegen dem spielen wir jetzt etwas, wo mich garantiert zum Ausrasten sollte bringen. Wir spielen heute Unfair Mario zusammen. Ich glaube, es könnte mühsam werden, aber ich bin die Ruhe selbst. Also, schauen wir uns das einmal an. Oh Gott. Also. Ja, das ist. Hey! Dann da drauf. Ah! Also, schiss Mario, ey. Nein, jetzt habe ich schon wieder vergessen, dass ich dort nicht drauf darf. Das kommt garantiert nicht so gut. Ich reg mich nämlich jetzt schon auf. Ah, du Schiss Scheiß! Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich hier nicht unten durch darf. Wir probieren es jetzt gleich. Ja, das war klar gewesen. Hier oben drauf. Und jetzt ist es eh unten durch. Yes! Ja, das war klar gewesen, dass du dort stirbst, oder? Aber immerhin, wir haben ja einen Checkpoint erreicht. Jo, das ist. Was muss ich denn da machen? Also der erste nicht. Das geht auch nicht. Die verarschen mich doch. Ist das. Yes! Ich habe ein Level geschafft. Das hätte ich nicht annähernd gedacht, dass das überhaupt funktioniert. Bitter! Watch out, ich traue dem Game einfach überhaupt nicht. Jo, gut. Da drüber, dann da drüber. Wie viel fallen denn da runter? Ja. Es ist so klar, immer egal, wo du anstehst, irgendwas kommt einfach raus. Es gibt keine verdammte. Bitte, bitte. Muss ich da jetzt unten durch oder oben durch? Ah, unten durch. Ich vergesse natürlich auch so Zeug konstant. Und jetzt drüber gumpen. Yes! Checkpoint, okay. Du verfickter Mario. Schau, du hast mega lange grüne Wege vor dir. Es passiert eh etwas. Ja, das ist so absehbar. Also, gumpen. Scheiß Stacheln! Ja, fuck! Ja! Jedes Mal! Es ist eh nicht. Doch, es ist da. Aber jetzt ist es da auch noch gerade. Nein, da ist es nicht! Da, dann da. Jetzt ist es da. Yes. Aber irgendwie habe ich die Vermutung, jede Wette, es geht hier der letzte Pflöpfel dort hinten geht ab, wegen dem gehe ich jetzt auf den. Und jetzt drei. Yes. Der wäre hundertprozentig runtergefallen, oder der unterste Teil. Garantiert. Bin mir sehr ziemlich sicher. Next Level. Du kannst dem nicht vertrauen. Es ist scheißegal, die Angaben stimmen hinten und vorne nicht. Ah, überall Stacheln. Das ist einfach so ein verdammter Try and Error. Jetzt hab ich auch schon wieder vergessen. Jo, du scheiß Klötzli! Ah, das schaffen wir. So schwer ist das nicht. Ja gut, das ist jetzt hingegen wieder mal einfach etwas, was vollkommen logisch ist. Die scheiß Wolken im Hintergrund! Hört auf lachen! Weißt du, meine Gesamtkoordination von Hand, Gesicht, Koordination, Auge, Hand. Alles am Arsch! Ah, du beschissener Mario! Du scheiß Viech! So, Pause. Nein! Jetzt müssen wir einfach schnell sein. So, zack. Checkpoint, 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 Checkpoint! Goomba Enter. Okay, scheinbar kann man auf die nicht draufkumpen wie im normalen Mario, aber das ist ja logisch, weil es ist auch ein verdammtes Unfair Mario. Und ich komme nie an denen vorbei. Und der Boden geht auch weg! Jo, oben oder unten? 50-50. Jetzt kann ich mich ein bisschen beruhigen, während dass wir hier warten, bis die Goombas weg sind. Nein, ich hab bremst! Bitte. Yes! Ah, so wichtig. Ah, super. Ernsthaft jetzt. Macht doch ein Level, wo die irgendwas Grosses verfolgt, oder? Ich weiß nicht, wenn abkumpen! Überall hat's die verschissenen Stacheln. Was passiert, wenn ich in da reinlaufe? Ja, dann sterbe ich. Hä? Was? Next Level? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Also, Tragumpe. Oh. Nein, dort hat's doch so einen Safe Spot. Da musst du an, Mario. Viel lieber mit dem Luigi spielen, der kann wenigstens etwas. Was ist das für eine verfickte Hure Scheiße? Schau, es hat mich schon von Anfang an verarscht. Ich muss gar nicht oben drüber, sondern ich muss hier durch, oder? Ah, das habe ich schon wieder vergessen! Was ist das überhaupt für ein Leveldesign? Wer hat dem Idiot die Berechtigung gegeben, um das wirklich zu machen? Da geht auch noch etwas ab und ich komme wieder genau drauf. Hey, aber wirklich, was ist denn das für eine Hitbox? Wer hat das programmiert? Was ist das für ein sadistisches Arschloch, das das programmiert, das einfach Freude daran hat, wenn ich da die ganze Zeit sterbe, oder? Bitte, Checkpoint. Dankeschön, ich schwitze im Fall, da ist alles nass, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Wahrscheinlich musst du noch ins Blinden rausgumpen und hoffen, dass es irgendwas hat. Tatsächlich. Level geschafft! Yes! Surprise, motherfucker. Ernsthaft? Ernsthaft jetzt? Kollege, was ist das für ein beschissenes Game? Die trappen die in allem. Der meinst du, hast das Level geschafft und dann ist überhaupt nicht los, sondern nein, es kommt nochmal das blöde hure Scheißding. Und ich kann nicht gumpen. Ich kann nichts mehr machen. Wie bestand ich denn das Level? Was ist das eigentlich? Zum Sterben! Kollege, ich bin neben diesen blöden Stacheln durchgegangen. Ah, jetzt check ich. Jetzt muss ich hier zurück. Ich glaube, ich habe es geschafft. Ich glaube, ich habe es geschafft. Oder kommt jetzt wieder irgendetwas? Ich habe es geschafft. Was für eine innovative Scheißidee! Ich bin sicher nicht der Einzige, der jetzt schon einfach nur abartig hässig auf den beschissenen Entwickler ist, der überhaupt keine Ahnung hat, was ein lustiges Game ist und wie man die Leute kann bei der Stange halten kann, dass sie immer wieder das gleiche Spiel spielen. Da unten passiert eh auch irgendein Shit. Hey, aber jetzt bin ich nicht angekommen, diesem beschissenen Ding. 3 Tage später. Ich schaff's einfach nicht. Jetzt habe ich genug über in dieser Szene. Aber, gut, jetzt kommt er zurück, jetzt kommt er zurück, jetzt kommt er zurück, okay? Alles klar. Drüber. Drüber. Und dann hat's dort die blöden Stacheln. Ich komme jedes Mal rein. 220. Versuch. Wenn ich das richtig time, dann würde ich's vielleicht schaffen. Bah! Blöde scheiß Schildkröten, schaut euch mal an. Die können gar nichts. Gar nichts können ihr. Hey, jetzt langt's mir im Fall, ich hab keine Lust mehr! Rage quit. Weißt du, ich check auch nicht, wie das funktioniert mit der Power, die da drin ist. Das ist eine geile Position zum Bogenschießen. Was? Ich hab dir nicht mal auf den Kopf geschossen, ich hab dir ins Bein geschossen, man sieht noch im Oberschenkel. Was soll denn das? Nochmal! So, komm jetzt. Wilhelm Tell Styles. Ich meine, für irgendwas haben wir ja den Vorfahr. Schuss! Wow, Schulterschuss war das gewesen. Martin, was machst du? Lass viel nicht okay.